Weil davor zu leicht gewesen. Weil, da wo mer. Na, wo ich nicht, wo ich nicht da. So, kommet, ihr Toten. Draugr, wo bist denn? Wer schießt denn da? Wieder blöd, ah, da oben. Geh aber da. Die depperte Geisel. Ein Todesfürst, da schau her. Du Volldepp, geh mal da. Jetzt, wenn er dort reinmarschiert, dann haut er von die Socken. Wenn er kommt. Bei uns zählt das nix. Ein glatter Betrug. Ihr blöd Dummer. Gerissenen Floß. Ist das alles, was ihr könnt? Löwin, hau den weg. Der ist geflogen. Der Tod erwartet euch. Also, Buam, jetzt hau ich zu. Jetzt werd ich wild. Wie ein Tiger. Das war der erste Streich. Wo ist der Todesfürst? Du, beherrsch dich. Mit dem geht man nicht so um. Im Grunde sind wir gerade auf der Suche nach den Zeremoniewaffen. Mehr möcht der Kater gar nicht. Zeremonieschwert, aha. Die Leute sagen, Himmelsrand sei einer der gefährlichsten Orte auf Tamriel. Ja, Löwin. Ich glaube, da irren sie sich. Die Leute sagen viel. Es ist großartig und ich bin stolz, es meine Heimat nennen zu dürfen. Ich weiß nicht. Klangt das Schwert schon? Ein Zeremonieschwert. Der rostige Säbel, na gut, wenn er meint. Löwin, wie geht's denn ab? Bin ein Meister der Abkürzungen. Ja, pass auf. Da war aber noch ein Weg. Das war der. Davor war ich da hinten, oder? Ja, Mann, gibt da noch was. Weil wenn ihr sagt Zeremoniewaffen, dann waren da nicht eine, oder? Sondern mehrere. Ja und? Möchtest du was sagen? Was? Sprechet! Oder schweigt! Und wenn er nicht, oder der schluckt mich. Bin ich tot? Noch nicht, oder? Bin von die Socken gehaut. Also, Buam, bevor ich nicht gespeichert gehabt. Speichert lieber mal. Füült sich so an. Ja, oder wie? Glaubt ihr, ihr könnt es mit mir auch? Hilf mir jetzt, Pfeil, jawohl. Zeremonie-Axt. Aha. Bumm, passt. Wo springt der zwar weg, oder wie? Da hammer die Gassensack. Deswegen gehn mer da mit. Mit den zwo Zeremoniewaffen gehn mer durch das Haupttor. Dät ich moine. Als ich noch jung war, habe ich meinen Vater auf Jagdausflügen nach Morrowind begleitet. Bezwinge Kvenel. Waren ein ausgezeichneter Zeitvertreib. Wen kennst du den? Aa net, oder? Is mir fremd. Aber so schlimm kann es net sei, oder? Kvenel-Brüder. Eine verbrannte Leiche. Und ich hör da einen Spruch. Der Spruch, der mich rief. Und wie kumm ich zu dem Spruch, ha? Der von Herren. Der hat davon hat. Der über mir. Sehr fix, die Todesschürzen. Von allen Gegnern die lästigsten, gell? Ich liebe Kämpfe. So, wer is das da? Is er das? Nochmal rechts sei. Ja, aber da. Freunde. Der nimmt die ganze Sache ernst. Jetzt halt die. Komm, halt die Stellung, misch der mit. Oh, mein war der Meister persönlich, der da geflogen is. Wer is da der Feind? Hier doch. Da prügelt ihn. Die dumme Sau. Eh, du. Braucht keiner. Schnäpse und Kisten. Eine Lehrlingsrobe brauch ich net. Doch eine Erzmagierrobe. Und da is der Spruch. Dann hammer den aa. Jagen und Aura flüstern. Wie schaut's aus? Abkürzung? Nein. Der hat sei Watschen gekriegt. Löwin, Beeilung. Wie geht's? Des Vulkanglasschild brauchen ma net. Los, Link. Man denkt zwar immer, man braucht alles, braucht aber trotzdem net. Ja, draußen is noch ziemlich winterlich, gell? Zur Astrid. Aber da kannt ich noch schnell, wart einmal. Rifton. Wir bräuchten Baumaterial. Weißlauf. Schau mich doch. Grad das Dumme is, immer wenn ich ankomm, is das finster, gell? Was braucht? Das is Säcke. Der hat schon zu. Net, wenn ich einfach so eincheck, hä? So da dazu. Halt Profi-Einchecker. Wer hat das gesehen? Ich war nie eine Söldnerin. Der Sektor, oder wie? Habe meine Dienste nie verkauft. Im Namen des Jarl, keine Bewegung. Ich war immer für mich selbst auf Abenteuerreise. Bruder, reiß dich zusammen. Kluger Mann. Jetzt kommt mit zum Schloss. Wir nehmen euch etwaiges Diebesgut ab. Mein Diebesgut? Ja, gar keins. Hab ich was gehabt? Eher net, oder? Bin ein braver Kater. Es spricht sich herum wie magisches Feuer. Das is ein blöde Sack, hä? Große teuflische Bedrohung ist. So, wir warten jetzt 6 Stunden. Dann sind die Buben da. Und da muss er nicht einbrechen. Wir, eure unwürdigen Diener, lobpreisen euch. Ihr unwürdigen Säcke. Man sagt, an der Akademie der Magier läuft wieder alles normal. Sofern man die Typen überhaupt als Ich helfe meiner Mutter dabei, Obst und Gemüse zu verkaufen. Meistens macht es Spaß. Geht doch einmal ruhig. Seht euch nur gründlich um. Ich bin sicher, ihr findet, wonach ihr sucht. Und alles steht zum Verkauf. Oh, etwas hiervon, etwas davon. Da is einmal Belethor. Hast du Eisenbahn? Eher weniger. Paar Pfeile, gell? Ein Bruchstein. Den schlepp ich rum, oder wie? Einen Krug brauch ich eh net. Bitte kommt wieder. Also er ist blank. Aber Barren hab ich keine gekriegt. Das heißt, ab zur Schmiede. Wisst ihr, was mit Himmelsrand heutzutage nicht stimmt? Ich arbeite für Belethor im Gemischtwarenladen. Willkommen in der Kriegsjungfer. Das haben wir Ulfbert. Lasst euch nicht vom... Wollt ihr euch schützen oder Schaden austeilen? Eisenbahn, jawohl. Brauchen ma Stahlbarren. Hamma welche? Drei Stück. Und Lederstreifen, hamma die net braucht? Nehmt 10. Und dann kriegt er von mir. Pass auf, die Stiefeln braucht keiner. Vulkanglashelm brauch ich aa net. Die Klinge der Nachtigall. Gewicht 15, oh Gott. Es ist schön, mit euch Geschäfte zu machen. Etwas Eisenbarren hamma gekriegt. Ich habe hier einige gute, die besten Waffen und Rüstungen. Gute Frau. Die Klinge da. Die kannst du haben. Ja, pass auf, die hat aa noch Eisenbarren. Vergesst nicht, auf Grim reinzuschauen, falls ihr etwas braucht. Verbesserungen? Nein. In den meisten Fällen nicht, gell? Geh mal weg da. Such dir andere Beschäftigung. Ich sage nicht, dass ich der beste Schmied in Weißlauf bin. Diese Ehre gebührt Eolund Graumähne. Sein Stahl ist legendär. Ich will nur eine faire So, gell, der beste Schmied, weiter bin ich. Bin der Meister der Buttermesser. Mein Haus Seeblick. Da war's. Ich weiß ja gar net. Hab ich irgendwo net a zweit Haus gekauft? Kann des sei? Siehst du da draußen wie eins? Hey, du, sag mal. Wer unter dem Tisch steckt? Nicht während des Kampfes. Im Kampf da drin, oder wie? Ihr könnt euch vor mir nicht verstecken. Was treibt der da drin? Aus eurem Fell mache ich mir einen schönen Teppich. Seid ihr blöd, oder wie? Das ist Zündel im Haus. Gibt's sowas? Wisst ihr was? Ihr lauft. Also, jetzt oder mit der Schlung. Ich steche euch in den Rücken. In der eigenen Bude. Das war schon alles? Ja, das war's, ey. Die können einfach da rein, oder so. Gibt denn sowas? Also, wenn du mich fragst, keine feinen Leute, gell? Berserker. Her damit. Zieh doch. Ich will die Luder. Im Fell mache ich mir einen schönen Teppich. Ihr könnt es mit mir aufnehmen. Also, Babe, dei Ruhm is geflogen. Die gravierte Nordrüstung. Das is ja. Aber da hab ich den Schauspieler erinnert. Pfui Deiwel. Blut und Tod in der Wohnung. Hab ich ganz gern. Ein hoher Kleiderschrank. Eisenbeschläge. Pass auf. Waschbecken, schot nix. So, et mangelt an Nägeln. Glas. Wo kriegen mer Glas her? So, wie schaut's denn aus? Wird schon wohnlich, oder? Hätt ich gesagt. Da gibt es einen Tresor. Schmiedeamboss, da schau her. Das hat, da drin kann ich auch basteln, oder? Bei Bedarf. Eine Feuerstelle. Wo mer? Dann ist gleich ein bissel gemütlicher. Aber genau vor der Haustür schön. Wenn du rausgehst, rennt genau ins Feuer rein.